Bitte, Littlefoot. Der letzte Baumstern ist für dich. Toller Trick, Großvater. Das ist kein Trick, Littlefoot. Jeder Langhals kann das. Toll. Dann werde ich es auch gleich mal versuchen. Vorsichtig, Littlefoot. Dafür bin ich wohl noch zu klein, nicht wahr? Sagen wir, du bist noch sehr jung, aber eines Tages kriegst du den Dreh schon raus. Ich hasse es, klein zu sein. Keine Sorge, du bist schneller erwachsen, als es dir lieb ist. Hey, Littlefoot! Hallo! Komm spielen! Darf ich, Großvater? Viel Spaß. Danke! Das Tal ist ein wunderbarer Platz, um groß zu werden. Ja! Komm, Freunde, spielen wir was. Ich bin nicht dran. Ich auch nicht. Ich auch nicht dran. Ich war gestern dran. Beide dran. Riechst du was, Ossi? Ja. Frühstück. Immer der Nase nach. Oh ja. Ossi, hast du was getrunken? Ja. Hey, Kinder! Hört auf, Steine vom Berg runterzuschmeißen! Mein Nest ist hier unten. Entschuldigung. Ach, hat sowieso keinen Spaß gemacht. Jopp, jopp, jopp. Überhaupt keinen Spaß. Oh, Langeweile, Klich. Tja, und was machen wir jetzt? Ich weiß was. Wir können doch einfach zur Spielwiese gehen und Angriff an Scharfzahn spielen. Wow! Kommt nicht in Frage. Nicht, wenn ich schon wieder Scharfzahn sein muss. Hey! Ich weiß, Spike auch guter Scharfzahn. Au ja, Spike! Einverstanden, Spike? Hä? Bitte! Ja. Also dann angefangen. Hurra! Na toll, dann gehen wir. Japp, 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 wir gehen zu der Spielwiese. Hui! Wartet, Freunde. Was ist? Die Spielwiese ist auf der anderen Seite vom Moddersumpf. Na und? Na ja, meine Großeltern wollen nicht, dass ich auch nur in die Nähe von dem Moddersumpf gehe. Es ist sehr richtig, Moddersumpf gefährlich. Ja, das ist er. Ach, ja. Ihr traut euch doch bloß nicht. Ich laufe über den Moddersumpf mit geschlossenen Augen. Was? Richtig zugeschließt? Was? Ohne zu gucken, wo sie hintritt? Hey, ist lustiglich. Petri versucht auch. Oh. Hey, kommt ihr Feiglinge nun oder nicht? Was ist? Kommst du auch, Littlefoot? Oh, na ja. Gut.
auch. Nichts wie ich. Jetzt wird's besser.